Jetzt geht es Los Mit dem Video Viel Spaß Tschüss, Holle, Lukas und Luna Viel Spaß im Kindergarten Ja, tschüss, Mama Lukas, wollen wir zusammen spielen? Oh ja, gerne, Schwester Frau Fichte, dürfen wir nach oben spielen gehen? Ja, Holle und Lukas Das könnt ihr gerne machen Aber erst versammeln wir uns Alle, bitte kommen Wir versammeln uns jetzt Und macht bitte einen Kreis Super, alle sitzen im Kreis Heute lernen wir ein neues Lied Cool, welches denn? Das Lied, danke Das kenne ich Ella hat es mir schon mal vorgesungen Mir hat sie es auch schon vorgesungen Super, dann könnt ihr jetzt nach vorne gehen und das den anderen vorsingen Holle, ich möchte nicht mitsingen, kannst du das auch alleine? Klar kann ich das Danke für diesen guten Morgen Danke für diesen tollen Tag Super, Holle, das hast du toll gemacht Das Lied singen wir jetzt immer zur Begrüßung im Morgenkreis Oh ja, das wird cool Das war's von meiner Seite Ihr könnt jetzt wieder spielen gehen Lukas, komm wir gehen hoch spielen Ich komme Wir müssen das Lied Danke Mama gleich unbedingt vorsingen Oh ja, das machen wir Oh nein, Holle Aua Holle, ist alles in Ordnung? Nein, Aua, das tut so weh Frau Fichte, kommst du bitte mal Holle ist gestürzt Ja, ich komme, Luna Oh nein, Holle, was ist passiert? Ich bin die Treppe runtergefallen Was tut dir denn weh? Mein Bein, mein Arm und mein Kopf Das Bein tut am meisten weh Ich rufe jetzt einen Krankenwagen und deine Mama an Hallo, Frau Fichte von der Kita Sonnenschein hier Ein Kind ist die Treppe hinuntergefallen und klagt über starke Beine, Arm und Kopfschmerzen Kommen Sie bitte schnell Ja, wir kommen Adresse wissen wir Bis gleich Ja, bis gleich Krankenwagen ist unterwegs Jetzt nur noch Holles Mama anrufen Hallo, hier spricht Paula Schmuckkörbchen Holle ist gestürzt Sie muss ins Krankenhaus Kommen Sie bitte schnell Okay, bin unterwegs Muss Bob nur schnell zur Oma bringen Bis gleich Okay, bis gleich Holle, ich bin da Mama, aua, tut das weh Ja, Holle, ich bin ja da Und der Krankenwagen auch gleich Hallo, wo ist denn der Patient? Hier Hallo, wie heißt du denn? Holle Schmuckkörbchen Holle, wir nehmen dich jetzt mit ins Krankenhaus Deine Mama darf mitkommen Holle ist auf der Liege, ab ins Krankenhaus Luna und Lukas Oma Maike holt euch gleich ab Okay, dann wissen wir Bescheid Hallo Kerstin Wir bringen Holle, Schmuckkörbchen Drei Jahre alt mit starken Beinen Arm und Kopfschmerzen Bringt sie hoch zum Röntgen Wir bringen Holle, Schmuckkörbchen zum Röntgen Vom rechten Bein und linken Arm Du kannst die Kleine hier auf die Liege legen Hallo, ich bin Inge und werde dich jetzt röntgen Okay Frau Schmuckkörbchen, Holles Arm ist gebrochen Und das Bein auch Am Bein muss Holle operiert werden Sie wird in einer halben Stunde operiert Machen Sie Holle bitte gleich in Ihrem OP-Zimmer fertig Okay, klar mache ich Hallo mein Schatz, du wirst jetzt gleich am Bein operiert Ich mache dich jetzt OP-Fertig Okay, werde ich bei der OP schlafen? Ja, du wirst tief und fest schlafen Ich hole Holle ab Holle, bis gleich, du bist so tapfer Hallo Holle, ich operiere dich gleich Und ich werde dabei schlafen Genau Lilly, könntest du Holle bitte auf ihr Zimmer bringen? Hallo Frau Schmuckkörbchen, ich bringe Ihnen Holle Die OP ist gut verlaufen Holle muss zwei Wochen hier bleiben Okay, danke Hallo, hier bin ich Hallo mein Schatz Holle müsste gleich aufwachen Hallo Mama, ich habe von dem Lieb, das ich im Kindergarten gelernt habe, geträumt Super, schau mal, wer da ist Papa, Juhu, Papa ist da Ich bringe dir deine Kuschelkatze und deine anderen Sachen Danke, kannst du mir Mimi meine Kuschelkatze geben? Klar, hier meine Mäuselmaus Danke Hallo zusammen, das war's schon mit dem Video Ich hoffe, es hat euch gefallen Die arme Holle Sie wollte Mama so gerne das neue Lied, was sie im Kindergarten gelernt hat, vorsingen Und dann hatte sie einen Unfall Wir sehen uns nächste Woche bei einem neuen Video Tschüss Hat euch das Video gefallen? Dann gebt uns einen Daumen nach oben Und lasst uns ein Abo da Bis zum nächsten Mal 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 Bis zum nächsten Mal